Der Ärger um ein falsch geparktes Wohnmobil bringt Erik Stein und Cornelia Bauer auf die Spur einer dreisten Straftat. Sie hatten angerufen? Ja, ich habe angerufen, genau. Guten Tag. Ist Ihr Name? Kruse ist mein Name. Frau Kruse, was passiert? Also, hier ist mein Stellplatz. Ich habe den hier gebucht am Rheinufer mit direktem Blick. Ja. Aber jetzt steht hier jemand Fremdes und ich wollte da mal rangehen und Bescheid sagen. Aber da sind ganz, ganz komische Geräusche und ich weiß auch nicht. Also irgendwas stimmt da nicht. Aber der soll auf jeden Fall weg da. Also das ist mein Verlag. dieses Wohnmobil steht Genau. auf Ihrem Parkplatz, Ja. aber da sind komische Geräusche. Genau. Und ich habe da auch schon viel Geld für bezahlt und die sollen weg. Aber irgendwas stimmt da nicht. Irgendwas Ja, ist da nicht warten in Sie Ordnung. bitte jetzt mal, stellen Sie sich mal da vorne hin, wir gucken jetzt mal, ja? Schauen uns das Ganze mal an. Komische Geräusche. Zumindest bewegt sich nichts. Doch, da schreit aber einer. Was ist das? Probier mal. Schönen guten Tag, Stein, mein Name von der Polizei. Guten Tag. Hier ist einer drin. Was passiert, junge Frau? Hallöchen. Kommen Sie mal, ich mach Sie mal frei. Machst du mal den... Wir machen hier mal das Band ab, Vorsicht. Hallöchen. Danke. Helf mal eben hier, krieg ihn ab. Hier ist keiner, habe ich eben schon geguckt. Sind Sie alleine? Ja, mein Mann ist raus. Wir wurden überfallen. Ist das Ihr Wohnmobil hier oder Ja. was? Was ist denn passiert? Mein Mann und ich, wir wollten uns hinlegen für ein Nickerchen. Auf einmal kam ein junger Mann und wollte uns ausrauben. Mein Mann ist hinterher. Okay. Und dann kam Und auf dann? einmal ein zweiter und hat mich gefesselt und hat die ganze Urlaubskarte mitgenommen. Zwei männliche Personen. Ja. Okay, und Ihr Mann ist auch weg. Mein Mann ist hinterher, hinter dem ersten. Wie sieht der aus? Also Ihr Mann. Mein Mann ist dunkelhaarig, 1,70, 1,75 groß, nur bekleidet mit einem T-Shirt und einer Boxershorts. Okay. Können Sie uns beiden? Angaben zu den beiden Herren machen, Ja. die hier drin gewesen sind? Größe, Statur, der Haarfarbe, erste war- Klamotten. 1,80 ungefähr, blonde Haare gegelt, so zur Seite, Ja. lange Hose. Ja, wir gucken, es ist zu aufgeregt. Brauchen Sie einen Arzt? Nee, es geht. Ja, dann beruhigen Sie sich mal. Passen Sie auf, Sie sind dann nicht warten verletzt Sie hier worden, drin. Nein, Genau. alles gut. Wir gehen mal draußen gucken. Ja. Ja. Wie heißt denn Ihr Mann oder wie heißen Sie? Olaf. Olaf, weiter? Jäger. Okay. Sie auch Jäger, ja? Ja. Frau Jäger, würde ich Sie bitten, jetzt hier erstmal zu warten, ja? Ja. Wir sind gleich wieder bei Ihnen. Okay. Erik Stein und Cornelia Bauer suchen umgehend den Nahbereich ab. Mit der Verfolgung der skrupellosen Täter hat sich der Ehemann des Opfers in große Gefahr gebracht. Da ist einer. Guten Tag. Hallo? Seid mal ruhig hier, was ist denn hier los? Ey, Ruhe bewahren. wegen hier, mein Urlaub von Sauen hier. Boden. Sind Sie mal ganz still, klar? Ist gut jetzt, hallo. Was ist denn mit Ihnen? Was ist denn hier los? Hören Sie sich auf zu wehren? Ja, ist gut. Tu da Acht. Was ist denn passiert? Ja, der kam dann in unseren Wohnwagen, wollte uns da einfach überfallen. Ich hab einfach nur den Wagen. Und Sind dann Sie ist mal der still? einfach Hallo? plötzlich verschwunden. Ich bin hinterher und jetzt habe ich ihn da vorne gerade noch so gekriegt. Er hat's gewehrt wie sonst sowas. Einfach einmal in den Wagen Sie sollen ruhig sein. Er wollte uns beklauen, den Sind Sie ganzen der Urlaub Herr Jäger? versauen. Ja, ich bin der Jäger, ja. Weil Ja, Ihre Frau, die lag jetzt gefesselt im Wohnwagen. War er Was? alleine, als der reingekommen ist? ja, der war alleine. Ich habe einfach nur einmal in den Wagen Hast du noch einen reingeguckt aus Kumpel oder Neugierde. was ist Das hier darf ich los, doch ey? machen. Ich habe gar keinen Kumpel. Ich bin einfach nur lang gegangen. Okay, also Sie sind jetzt einmal erstmal okay. still. Kümmern Sie meiner Frau Sie bleiben bitte jetzt da über meiner Freundin. Und Sie sind jetzt der Erste. Also Sie sind der Herr Jäger, Ihre Freundin oder Ja. Frau ist das Mir ging's aber eben noch im gut. Camper da drin. Ja, der geht's auch noch gut. Ah. Soweit. Wir haben die jetzt aber gefesselt da drin vorgefunden. Was hast du denn gemacht? Sag Ich mal, hab gar nichts spinnst du gemacht. oder Aber was? einfach nur den Wagen einmal ist jetzt, Hast du noch einen Kumpel? deswegen ist jetzt wichtig dich für nicht uns, so an. was Sie gesehen haben, was ist geschehen. Also ich war mit Ihre meiner Frau Frau sagte- da, bis am Ausruhen und so. Und dann kam der plötzlich rein. Da war ganz überrascht, dass wir da drinnen sind. Und hat so plötzlich Flucht ergriffen. Da bin ich ihm hinterher. Und dann habe ich ihn gerade noch so erwischt. Aber er hat kein Wort rausgebracht. Und bis hierher jetzt. Wollte ich ihn gerade lass uns zurückbringen. mal Sind Sie sich auch ganz sicher, dass es nur er war? reine Ihre Frau sagte Neugierde. uns, Ja, es war nur er. Nur er. zwei Männer. Ich bin ja direkt los. Lass uns rübergehen. Nimm mal eine andere Seite. Mann, Wir gucken jetzt erstmal nach Ihrer Frau. Ja, ja, würde ich auch mal sagen. Was mit Ihrem Auge passiert? Die widersprüchlichen Aussagen über die Anzahl der Täter verwundern die Beamten. Dafür hat das Überfallopfer im Wohnmobil allerdings eine logische Erklärung. Hat er Ihnen irgendwas geklaut? Nein, ich habe alles Hosen, alles hier im Campingwagen. Er kam Also der ist rein und dann sind Sie hinter ihm Er her? hat mich gesehen, ist gleich weggerannt. Ach so, okay. Ja, ja. Wer hat Sie denn gefesselt?
Er nicht, das war ein zweiter. Mein Mann ist hinter ihnen hinterher und dann vielleicht 1-2 Minuten später. Also kamen die beiden Herrschaften zeitlich versetzt hier in den Wohnwagen rein. Ihr dürft mir gerne die Handschellen abnehmen. Ich bin darfst ja gerne mal sagen, Wo der Ausweis ist von Ihnen. Genau. Ja, im Portemonnaie, wo so ein Ausweis hingehört. Wo ist das Und Portemonnaie? jetzt so ein großes Mundwerk hier. Mein Portemonnaie ist in der Tasche. Ja, gut, dann werde ich jetzt mal in Ihren Taschen nachschauen. Gibt's doch gar nicht hier. Versorgst mir den ganzen Urlaub, du Freund. Das soll überhaupt nichts. Ich habe in den Wohnwagen Lassen Sie reingeguckt. uns die Arbeit hier machen. Aber warum? Ja, warum nicht, wenn er hier in den Wohnwagen Oh, sind Sie doch mal einfach still hier. Sonst tue ich jetzt einen Streifenwagen. Warum stehen Sie denn überhaupt hier? Das ist mein Platz. Sie sind Herr Ich habe den Schlömer. hier gemietet. Das ist mein Wir haben die Stellplatz. gemietet über SMS mit dem Handy. Nein, Ich das kann ist sie mein sofort zeigen. Stellplatz. Ich habe den doch hier gemietet über Jahre. Direkt mit Rheinufer. Nee, warte mal, machen wir mal eins am anderen. Guck erst mal hier, was hier los ist. Ja, also das ist Halt ja die wohl mal nicht da zurück. normal. Ich bleib mal hier. Gerne zeigen hier. Ich habe das per SMS an die Nummer da. Buchungsbestätigung, wir haben 40 € bezahlt für diesen Platz hier. Aber genau für diesen Platz. das ist nicht von mir, auf keinen Was denn Fall. für Camper? Also ich vermiete doch meinen Platz hier nicht. Für den Platz heute, ja. Das ist auf jeden Fall die Adresse hier. Und Ja, die aber- Mobilfunknummer, 3 die 62, Das ist nicht von mir. ist nicht Ihre Nein, Nummer? auf keinen Ganz Fall. sicher. Ganz sicher, ich vermiete den nicht. Das gibt's doch gar nicht. Was ist denn das denn für ein Nein, ich habe den hier dauerhaft gemietet mit Blick aufs Hier Rheinufer. verarscht oder was ist hier Warum los? soll ich euch denn verarschen? Was ist denn das für eine Jetzt Hose? noch, jetzt läufst du mir in so einer Hose hinterher. Das und ist ja ein dann sowas, komischer ey. Zufall jetzt hier. haben Dann Sie denn gibt es da- das vermieten, dann kommt der. Das ist schon komisch, Ja, oder? guck dich mal an. Was haben Sie denn für einen Tag Ja, jetzt hier? ist so. Ja, Können wenn Sie Sie, mir was wenn Sie zu, Herr möchten, dann Jäger? können Sie sich gerne auch eben noch schnell Ja, was ich zu zieh Ist das für einen Tag oder was die 40 €? Sind das Sie? Nee, ist gut. Hier, pack du den mal. Nein, ist gut. Das ist mein Handy. Lassen Sie Ja, doch ja, mein wir gucken Handy jetzt in Ruhe. mal, ne? Oh mein Gott. Lassen Sie jetzt... Hallo. Kann ich einfach an mein Handy gehen? Doch, natürlich können wir das. Nee. 3 die 62. Kenn ich Heißt? nicht. Nie gehört. Das war gerade hier auf dem Tablet. Das ist die Okay. Herrschaften, die das Ja, dann Ganze gehen Sie mal vermietet dran. haben. Da gehen Sie mal dran. Ja. Wir Machen Sie das mal Ganze laut schön, wir machen das mal. Hallo? Ja? Was? Ja, nein. Ja, ich bin ja noch hier oben, ja? Alles gut. Was? Ja, gut, wir treffen uns dann die Tage, ne? Machen wir so. Ja, nee, ist klar. Das ist ja schön. Die Tage machen wir das, ne? Ja. Ciao. Wer war das? Wer war das? Ja, keiner. Kenn ich nicht. Ein guter Kumpel von mir. Wollen wir wieder eine Runde, Kein Scheiß. wollen wir wieder eine Runde zocken gehen? Sollen wir Ne? den mal einen Freundlich, wir holen Streifenwagen das tun? Tablet noch mal raus. Klar. Ja, richtig. Sollen wir den mal einen Streifenwagen tun? Ja, den nehmen wir jetzt erstmal mit. Der ist auch Weil ein bisschen... unten ein Steg ist ja da unten, ne? Sie sind beschuldigt am Strafverfahren. Sie können was sagen, müssen Sie aber nicht. Wollen Sie mir jetzt dazu was sagen? Ich meine, das ist jetzt ein bisschen auffällig hier, ne? Die Nummer ist auf dem Tablet. Jetzt ruft der an und sagt, Sie hätten abgesahnt. Wobei denn? So, da ist die Nummer 0152. Ja, 3 die 62. Das kann jede Handynummer sein. Das ist doch ein komischer ganz Zufall, Junge. ehrlich jetzt. Sag doch mal, wo der André ist jetzt. Komm mal deinen Mund auf hier. Wie? Lassen Sie mal einen Streifenwagen tun. Ja, Oder? super. Das bräuchte ich eventuell später noch mal. Da komme ich dann aber noch mal auf Sie zu. Kümmern Sie sich jetzt erstmal um Ihre Frau. Wir kümmern uns um die Sache hier. Ja. Und auf Aber die Sie, fahren jetzt hier auf gleich weg. Sie, ja, das machen wir Das ist aber die größte später. Sorge jetzt. Ja. Das ist aber ich spinne. Ja, hier ist gerade noch was Größeres im Gange. Da kümmern wir uns erst darum und dann später um den Platz, ja? Ich bitte da um Ihr Verständnis. So, Sie dürfen uns jetzt einmal begleiten. Damit der Festgenommene seinen mutmaßlichen Komplizen nicht warnen kann, sichern ihn die Beamten im Polizeiwagen. Schlömer. Sie bleiben jetzt erst einmal hier drin und wir gucken mal unten am Steg nach. Ja, kommt der eh nicht hier raus, ne? Ich stelle mal hier rein, oder? Ja. Ja? Oder wolltest du in die Hosentasche? Ja, das kann Nee? erstmal hier vorne bleiben. Können wir gleich machen, ne? Wie hieß jetzt? Hat der andere was gesagt? Ich bin hier Ich total hab den Namen ich hab nicht hier nichts verstanden. mitgekriegt. Aber er hieß Tobias. Steg. Sie müssen noch einen Moment warten. Sie sehen schon ein, dass der Parkverstoß geringer ist als die andere Sache, ja? Ich parke Gut. privat. Wir sind gleich wieder bei Ihnen. Da hinten. Schau mal, hier vorne liegt ein Portemonnaie. Ja, könnte das sein hier, der Typ? Ja, der hat ja was gesagt. Portemonnaie, Geldkasse. Ja, nimmst du, ich gehe mal hier ein bisschen rechts. Ja. Nimmst du das eben auf, oder? Schönen guten Tag. Hallo. Scheinbeinnahme von der Polizei. Guten Tag. Das ist meine Kollegin. Wo kommen Sie denn jetzt her und wo möchten Sie denn hin? Ich war hier spazieren unten. Sie waren hier spazieren. Ja. Und Sie warten nicht zufällig hier auf jemanden, wo Sie fette Beute gemacht haben oder auf wen so? sollte ich warten? Ja, ich frag Sie. Ich war hier unten nur spazieren. Wenige Augenblicke später gibt es für die Melderin beim Anblick des Verdächtigen eine böse Überraschung. Kai! Glaubst ja wohl nicht, was machst du denn hier? Sag mal,
Spinnst du? Was ist das denn für ein Auftritt? Ist das Ihr Sohn? Ja, das ist mein Sohn. Aha. Sag mal, was soll das? Kannst du das mal erklären, was hier los ist? Ich war unten am Rhein, hab auf Tobias gewartet. Ja, und? Ja. Und Tobias sitzt da drüben im Wagen Warum bei der das denn? Polizei. Ja, das frage ich dich, warum? Du warst gerade bei uns im Wagen. Du hast mich gefesselt. Hallo? Was hast du gemacht? Sag mal, das ist ja wohl nicht dein Ernst. So, kommen Sie jetzt mal mit hier dran. Glaube ich jetzt nicht. Wollen Sie mal dazu was sagen, oder? Wo ist jetzt hier mein Geld, was du da geklaut Wir hast? wollten noch, Warten Sie erst mal. wir wollten noch keinem wehtun. Mann, Sondern? wir haben die Touris, wenn die hier hinkommen nach Köln, 40 €, wenn mein Vater nicht da ist mit dem Boot. Die übernachten hier, ich krieg die 40 € und wenn die dann in der Stadt irgendwie sind, Dom angucken oder so, dann... Dann beklauen Sie die. Einmal frei. Verein kein Hast du das gerade im Ernst Seien gesagt? Sie ruhig. Das hat doch nichts mehr mit Raub zu tun, was ihr hier gemacht habt. Das ist Freiheitsberaubung, was ihr gerade gemacht habt. Ja, normalerweise ist ja Aber ihr keiner spinnt ein da, wir bisschen. warten ja immer. Aber wir haben warten sie- ja immer, hast du aber nicht. Ja. Ja, hoffentlich kriegst du richtig Ärger, mein Freund. Aber das kann ja nicht wahr sein. dabei? Hat vor der Polizei hier, Einiges. jetzt muss ich mit die ganz andere Sachen machen. Gut, Sie Komm, haben wir tun jetzt jetzt auch mal anpacken. in der 8. Sie haben die Anschuldigung gehört. Wir Genau. belehren Sie direkt einmal. Sie sind jetzt Beschuldiger im Die müssen wir Strafverfahren. leider gleich mitnehmen. Die beiden jungen Männer erwarten Anzeigen wegen schwerem Raub. Sie müssen sich nun einer erkennungsdienstlichen Maßnahme auf der Wache unterziehen.